Hallo zusammen. Hallo. Salut, Sali. Da sind wir wieder. Der Old Gold 2. Ja. Back shit hier. Roll the shit. Ja, wir walken durch. Wir hoffen, dass ihr unser erstes Video geliked habt. Und hoffentlich gefallen hat. Abonniert. Und es hat euch sicher auch gefallen. Und noch eines. Ab 500 Abonnenten machen wir ein. Was machen wir? Was machen wir? Ein Hä? Real-Life-Video. Mit uns drei. Mit unserem Grind. Komm da. Ich bin am Schrotten. Mit den Striker bin ich am Rumrushen, so wie ein kleines Kind. Ja. Teamwork. Ja, was, UAV online. Wo bleibst du da, du Säuhund? Du Sauhund! Hat der ein Junkie nicht mich an? Nein, ich darf nicht mehr so übertreiben, das ist so behindert. Ah ja? Da raste ich normal aus. Ja, komm, oder? Vielleicht sehen ihr ja uns drei auch schon gamen. Wäre sicher auch geil, oder? Vielleicht erst im Real Life. Ich mein, wir haben keine Angst noch. Geld und Angst. Aber wir haben Panik voneinander. Ja, das haben wir. Das ist so gay. Haha, gay. Boah, ist das gay. Nein, und ich weiss nicht mehr, wenn ich so in der Schule reden würde. Ja, also wir gehen noch in die Schule. Also, der Ding, also der andere Kilian, der, wo man eigentlich also am Anfang gehört hat, der ist mit mir in der Klasse. Wir haben einfach nächstes Jahr angefangen zu arbeiten. 2014 haben wir angefangen zu arbeiten und der Pintorito, also der Kilian auch, der muss noch Predator missile. 2 Jahre in die Schule. Ja, 2 Jahre in die Schule und dann fangen Ja, wir müssen an wir ja. Ah, hat er ein Predator? Ah, hat er ein Predator gehabt. Komm da an, du Hurenvieh, ich bitte dich schon noch. Also Hinter dir. man muss ja schaffen, oder? Ja, du kannst. Ja. Ich das auch. Für den Kili. Ja, ihr könnt auch Kommentare schreiben, was euch gefallen hat oder nicht. Und natürlich auch Feedback, oder? Feedback! Feedback ist also ganz geil. Und auch natürlich auch ein Feedback. Und ich oder? kann auch Ist, Fragen stellen, das dürfen ihr auch. Oder ja. Oder so Wünsche, was wir wollen, noch game oder so. Ja, dass wir vielleicht eine Schönheitsoperation machen oder so. Oder ein anderes Game oder einfach so, ja. Ja, wir sind in der Schweiz Naturschönheit, also von dem her. Ich kann eine M. YOLO! Scheiße! Hey, ich bin auf die Fresse gefallen, aber YOLO! Du bist der Tussi. Tussi. Jetzt bin ich gerade runtergekippt. Kate! Ich bin aber Kate. The enemy is jamming our Jetzt sieht das euch jetzt hin, jetzt seht ihr da gerade den Trip. Ja, ich hab gesagt, dass sie gut haben. Oh, hab ich die Hose geschissen. Oh, ich hab Gigeli-Suppe gehabt. Oh. Gigeli-Suppe. Oh. Mehr Infos findet ihr auf www.moneyboy.at. UAV online. Das ist jetzt so viel gebrungen, ich voll Idiot. www.moneyboy.at. Büsge, Büsge, schi, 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 Büsge, Büsge. Swaggy Boys, Swaggy Pants, Swaggy Pants. Ah ja! Weißt du noch, ist Scheisse geraucht auf dem Balkon? Ja, oder wo, Wo der Kilian gesnuset hat, wo er am Boden gelegen ist und ihn nicht mehr hat mögen. Nein, bitte. Friendly airstrike Hey, on the way. wir haben Shisha geraucht, oder? Auf dem Balkon mit den huere geilen Hä? Buchstabenlampen. UAV Wir online. haben geraucht auf dem Balkon, oder? Was muss ich machen? Wir haben. Ich bin schnell am Gamen, ich komme grad. Hey, vor allem, wir haben voll mit der Kohle ein Loch in Dings gemacht. Haben wir ein Loch gemacht? Ja. Enemy escort Ah, airdrop incoming. UAV online. Weißt du, wenn wir Striker mit Rapid Fire könnten haben, weißt du, wäre das geil. Package incoming. Jetzt müssen wir gleich in die Hose, ey. Ich hätte deine Figur lernt um. Ich glaube, sie sagen, haben sie nichts gemacht. Jetzt schnauft er wieder so laut. Ja, der Kilian hat ein bisschen Probleme mit Schnaufen, weil er ein halber Perser ist. Es gibt im Fall eine europäische Perser, südafrikanische Perser, brasilianische Perser. Jetzt noch Ah ja, mehr ihr Perser. wollt sicher. Radar. Ja, ich Was habe für einen halben Perser daheim. Ein halbi. Nicht ganz. Halbrassig. Also es ist, Hey, ihr es ist fragt eine euch. Britische und eine albanische. Britische und Ding. Ja, Ihr fragt sicher, wieso wir auf den Persernamen kommen. Ja, wegen Perserkatze, denke ich. Ich komme grad. Oh, Ja, das ist- Scheiße. Bedang, Dann zu bedang, dieser Kill bedang. Game gemeint? Bedheim, bedheim. Okay, das wär's gewesen. Ich habe noch keinen Hunger. Das wär's gewesen. Ja. Denke auch. Boah, es ist schön luftig hier, ey. Okay. Okay, ciao zusammen. Like, comment bitte. Danke, ciao zusammen. Kommentar immer gut.